das war das erste segel rennen was ich geguckt habe und das war super danke boris hey boris wir sind stolz auf dich irre dass du es geschafft hast toll was du geleistet hast danke dass wir die ganze zeit bei dir sein durften und es war ein super rennen kopf hoch das war ein super rennen ich hätte wirklich nicht gedacht dass ich mich mal so fürs segeln interessiere trotz aller anstrengung hattest du mein lächeln kopf hoch und dank für dieses tolle rennen danke boris für diese spannende reise mit dir trotz des unglücks einfach super dass du es geschafft hast ein grandioses rennen wir denken an dich kopf hoch du hast es geschafft danke dass ich an deinem abenteuer teilnehmen durfte was für ein abenteuer vielen dank danke boris jetzt kannst du endlich wieder deine familie umarmen wahnsinns rennen kopf hoch super du hast geschafft klasse boris du hast es wirklich geschafft ganz großes kino lass dich nicht unterkriegen küsse deine liebsten und iss was ordentliches du hast es dir redlich verdient ich hätte niemals gedacht dass ich segeln so spannend ich finde danke dafür boris